Ein Schatzsucher entdeckte in einem Flussbett einen alten Tresor. Der Tresor war unglaublich schwer. Der Schatzsucher vermutete sofort, dass sich darin wertvolle Gegenstände befinden könnten. Als sie den Tresor schließlich öffneten, staunten sie nicht schlecht. Im Inneren lagen zunächst nur zerfetzte Papierschnipsel. Doch nachdem sie den ganzen Müll entfernt hatten, entdeckten sie mehrere schwarze Beutel. Als sie den ersten Stoffbeutel öffneten, fanden sie darin einige kleine Gegenstände. Darunter war ein funkelnder Edelsteinring, ein echter Glücksfund. Der Schatzsucher wusste sofort, dieser Ring ist bares Geld wert. Im nächsten Beutel befand sich eine alte Taschenuhr. Zwar war die Uhr nicht so wertvoll wie der Ring, aber sie hatte sicherlich noch einen gewissen Sammlerwert. Dann öffneten sie den dritten Beutel und konnten es kaum glauben. Darin lag ein kunstvoll verzierter Dolch. Schon auf den ersten Blick war klar, die Gravuren auf der Klinge deuten auf einen hohen historischen Wert hin. Ein weiterer schwarzer Beutel war besonders schwer. Als sie ihn öffneten, trauten sie ihren Augen kaum. Darin lagen ordentlich gestapelte Geldscheine. Jetzt stellt sich nur noch eine Frage: Aus welchem Land stammt dieses Bargeld?